So, herzlich willkommen. Wir sind hier heute bei der Firma 9FF. Wir drehen hier heute mal ein anderes Video. Es geht heute mal nicht um den Salvatore oder um den Salvatore. Nein, es geht heute mal um ein ganz anderes Auto. Und zwar um unseren 997 Turbo mit 1100 PS. Den haben wir im Kundenauftrag gebaut. Wir haben relativ viele Veränderungen am Fahrzeug vorgenommen. Ein paar optische Sachen, wie man jetzt zum Beispiel direkt schon sieht an dem Auto. Wir haben hier unsere Schweller verbaut an dem Auto. Das Auto hat unser komplettes Bodykit gekriegt, unseren 1100 PS Umbau. Wir können hier vorne direkt schon mal gucken. Wie man hier schön sehen kann, haben wir hier unsere 997 Turbo Front, unsere G-Turbo Optik. Ja, alles schön in Wagenfarbe lackiert, die Spoilerteile alle in Seidenmatt, damit es schön zu dem Auto passt, eine schöne Linie ums Auto ergibt. Wir haben eine andere Auspuffanlage natürlich eingebaut, hat Krümmer von uns, haben relativ viele Sachen verändert. Es ist eigentlich fast gar nichts mehr Serie bei so einem Umbau. Und ja, Turbolader zum Beispiel in dem Auto sind in dem Fall GTX 3582 Lader und ja, 76 mm Auspuff, Cut im Hauptstrom, also alles ziemlich TÜV-konform. Und ja, gucken wir uns schon mal hinten mal den Motorraum an, da kann man schon mal ein paar schöne Sachen zu sehen bei dem Auto. Ja, wie man hier sieht, unser eigenes Y ist drin. Dem Kunden zuliebe haben wir unseren alten Luftfilterkasten reingemacht mit dem alten Logo. Der ist nämlich schon lange Kunde bei uns und da ihm das alte Logo gefällt, aus seinen Anfangszeiten, haben wir das natürlich dann wieder mit einfließen lassen. Und ja, wir haben eine GT3-Ansaugbrücke eingebaut mit unseren speziellen Stutzen. Das heißt, wir können Doppeldüsen fahren, was für uns den Vorteil hat, wir können mit 2 Satz Seriendüsen fahren. Ist deutlich einfacher für die Programmierung, schöner fürs Spritzbild, man braucht keinen großen Druckregler. Und ja, sonst am Motor ist relativ viel verändert. Wir haben Einlass- und Auslassnockenwellen umgebaut. Wir haben CNC-Bearbeitung der Köpfe, Einlass wie Auslass, Ventile sind umgearbeitet. Wir haben andere Ventilfedern drin, Kolben und Pläuse natürlich geändert. Auch Kurbelwelle ist weiterhin die Originale, Block verstiftet. Und ja, ich weiß nicht. Also, wie man sieht, ist es alles sehr, sehr schön geworden. Wir haben uns sehr viel Mühe gegeben. Der Kunde hat uns glücklicherweise auch ein schönes Auto zur Verfügung gestellt, was nicht besonders viel gelaufen hat. Deswegen kann man da natürlich auch so einen schönen Umbau machen, die Sachen schön verfeinern und ein schönes Endergebnis erzielen. So, jetzt mal zum krönenden Abschluss. Gucken wir mal, dass wir nochmal 100, 200 mit dem Auto messen. Es ist zwar sehr warm draußen, wir haben bestimmt 25, 26 Grad, aber ne, man muss es ja wenigstens probieren. So, da sind wir wieder. Wir waren gerade eben mit dem Auto unterwegs, haben mal ein paar schöne Aufnahmen gemacht, haben ein bisschen was gemessen. Und ja, jetzt nochmal zum krönenden Abschluss haben wir hier nochmal bei Instagram eine Frage-Antwort-Runde gestartet. Jetzt haben wir noch ein paar Fragen, die wir beantworten möchten. Ich fange einfach mal an. Also, hier ist zum Beispiel jemand, der wollte wissen, Darian 0723, der wollte wissen, was so ein Umbau kostet. Also, wenn man so einen 1000 bis 1100 PS Umbau haben möchte, ohne die Schürze, liegt man immer so zwischen 50 und 60.000 Euro. Es kommt darauf an, für welche Komponenten man sich am Schluss entscheidet, welche Lader, ob man jetzt noch irgendwas lackiert haben möchte oder generell spezielle Arbeiten am Motor, die man ja, bei so einem Standardpaket normalerweise nicht macht. So, dann fragt ihr auch, ja, der gleiche, auch wieder, Darian 0723, fragt nach was für ein Benzin. Also, unsere Autos in dieser Leistungsstufe fahren alle mit 102 Oktan. Das heißt ganz normal Aralsprit, man fährt zu der Aral, Rüssel rein, voll tanken, zufrieden sein. Kein Wassermethanol wird nicht benötigt bei den Autos. Bei höheren Temperaturen wäre es nicht verkehrt zu haben, aber es ist nicht notwendig. Also die Autos fahren auch ganz normal ohne. Was haben wir hier sonst noch? Genau, GeForce. Hier ist das fragt, Air Solution fragt nach GeForce. Also, erfahrungsgemäß hat man in den Autos, wenn man so aus dem zweiten oder aus dem dritten Gang raus beschleunigt, immer zwischen 1,3 und 1,5. Was für ein Auto, was gerade ausfährt, würde ich sagen, schon ganz gut ist. Ja, sonst wird hier gefragt, Draggy Numbers, so von Khaled 9110.
Also, das Auto wurde gemessen, wir haben den vorhin mal gemessen, sind wir zu zweit bei 28, 29 Grad Außentemperatur, sind wir eine 425 gefahren, was finde ich nicht verkehrt ist für die Wetterbedingungen, die sind, und wir sind zurzeit zu zweit. Also wenn man jetzt mal das Wetter abziehen würde und jetzt quasi den Beifahrer, liegt man deutlich unter 4 Sekunden, also eine 3,8 ist auf jeden Fall realistisch. Wenn man ein sehr schneller Schalter ist und das super hinkriegt, fährt man auch bestimmt mal einen kleinen Tacken schneller. Die Musik spielt bei dem Auto über 200. Also mit den großen Ladern, das macht wirklich Laune. Ab 200 geht das ja richtig vorwärts. 200, 250 sind wir 3,2 gefahren, was schon ganz gut ist, würde ich mal behaupten. Und ja, sonst die meisten anderen Fragen, die hier gestellt worden sind, die haben wir leider schon beantwortet. Ach, hier ist noch einer. Hier fragt einer, Clinical Marco Casolo, wenn ich es richtig ausgesprochen habe, also ich bezweifle. Mir fragt jemand, ob die Kolbengröße bei 104 mm schon ausgereizt ist oder ob es noch bis 106 mm geht. Also, wir haben die Kolben in verschiedenen Ausbaustufen. Bei dem Auto ist es ein 3,6er. Der 3,6er hat 100 mm. Wenn wir zum Beispiel jetzt einen 3,8er oder 3,9er bauen, ist natürlich von der Kurbelwelle abhängig, hat man 102,7 mm Kolben. Es gibt auch eine Ausführung mit 104 mm Kolben. 104 mm ist in der Regel 4,4 Liter mit ganz großer Kurbelwelle, also mit sehr, sehr großem Hub. Man könnte mit Sicherheit auf 4,6 gehen, aber nicht als turbo aufgeladenen Motor. Aus dem Grund, weil die Zylinder sonst zu dünn werden. Und wenn man das so doll auflädt, wird man irgendwann Probleme haben, dass die Zylinder verformt werden oder sie reißen werden. Also es lohnt sich nicht für ein turbo aufgeladenes Auto so viel Hubraum zu machen. Zumindest nicht über die Kolben. Wenn man jetzt eine andere Kurbelwelle konstruieren würde und den Motor breiter machen würde, könnte man auch einen 4,6er bauen mit mehr Hub an der Kurbelwelle. Das würde funktionieren ohne Probleme. Sprengt, glaube ich, aber tierisch den Rahmen. Also wenn man sagt, man möchte 2000 PS machen oder mehr, könnte man das machen. Ist meiner Meinung nach aber nicht notwendig. Ja, sonst wie gesagt, die meisten Fragen kommen mir leider doppelt. Sonst würde ich natürlich gerne noch mehr beantworten dazu. Aber ich glaube, jetzt sind wir durch mit dem Thema. Ich hoffe, euch hat das alles gut gefallen. Dann wünsche ich noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal.